Du warst der strahlende Mittelpunkt der Familie. Bis zu diesem einen Abend, als dein Licht erlosch. Einfach so. Du hast mich allein in der Dunkelheit zurückgelassen. Ohne ein Wort des Abschieds. Ich wünsche dir, dass du jetzt an einen besseren Ort kommst. Lass los, auch wenn es weh tut. Entsorge dein E-Schrott kostenlos auf dem Wertstoffhof oder im Handel. Lass los, auch wenn es weh tut.